Hoi un schee, dass du widder do sast zu Before We Leave. Wir machen gleich do weiter, wo wir gestern aufgehört haben. Wir brauchen bloß noch acht Tüftlerwerkzeuge und ein bissel Glas. Dann haben wir unsere erste Astrobralinium-Mine schon. Und ich darf da gar nicht mehr alles auf so extrem ausbauen. Weil ich möcht auch noch den anderen Planeten sehen. Und den Walschmeichler möcht ich auch noch bauen irgendwo mal. Aber nicht auf der Insel wegen die Kackdinger da. Aber ich möcht auch sehen, was der letzte Planet noch zu bieten hat. Sprich, der Planet, der wo ganz außen ist. Deswegen schauen wir jetzt mal. Also müssen wir. Unser Astrobralinium-Mine ist fertig. In den alten Aufzeichnungen wird auch von Schilden berichtet, die einen ganzen Planeten abdecken. Damit kannst du deine Bürger schützen. Ich weiß. Das habe ich schon feststellen dürfen. Haben wir da Astrobralinium einer? Dann nehmen wir. Gut. So, jetzt haben wir Astrobralinium. Jetzt gibt's da noch sowas wie diesen Schutzschild. Da braucht man 100, 100, 50, 60, das ist gar nicht so Ding. Aber ich darf das gern mal. Ja, jetzt tun wir sagen, Astrobralinium. Den wir da jetzt mal auf 0. Und jetzt gehen wir mal zum Einser-Planeten. Und da hätte ich gern mindestens mal einen Schädel irgendwo. Weil da hat's, macht das Verschmutzung. Also es macht keine Verschmutzung, aber es ist nicht gut für die Leute, oder wie? Die dumm, Alter. Aha. Also. Ich hätte da gerne einen Schädel. Es ist mir jetzt eigentlich egal, ob das Leute beeinflusst oder nicht. Wir brauchen auf alle Fälle da Astrobralinium. Was, wir müssen da mal 15 einstellen, mindestens. Und wir müssen mal wieder ein bisschen Sachen erforschen. Das kriegt man aber nicht mit, wenn man irgendwo ist. Schuhe, Gartenwerkzeuge. Jo. Schiffe schneller, Bergbau schneller. Bergbau schneller. Raketen schneller. Plakate schneller. Gut. Lass mir das mal da machen. Und wir schauen, dass wir das da zusammenkriegen. Das sollte eigentlich alles machbar sein. Die Frage ist bloß mit Transport, wenn ich sage, ich brauche Stahl. Ja, das wird dann einer transportiert. Okay, es wird alles einer transportiert. So, das andere ist, ich darf gerne noch ein Kolonieraumschiff bauen. Aber eigentlich nicht eins, was so Ding ist. Haben wir eigentlich nur Treibstoffraffinerie? Haben wir die noch? Oder hab ich die abgerissen? Das, ne? Mal automatisiere. Wie gesagt, wir haben da einiges. Stahl müssen wir da auch einiges haben. Also. Vor allem, du hast da immer noch sehr viel Eisen. Weil wir da gar nicht so viel Eisenzeug grad haben, gell? Überleg, dann immer noch über 1000 Eisen da. Ich glaube, es war Eisenhochgebiet, ja. Die Eisenmine haben wir noch nicht gebaut, ne? Aber braucht man jetzt auch gar nicht. Schaut's eigentlich da aus? Ich frage mich aber schon, was die da noch abbauen, weil Braucht ma eigentlich ja überhaupt koi mehr. Versteh ich schon manchmal net. Des is zwo. Do is ons. So. Do is unsere Baustell. Okay, Zement. Zement, Zement. Es ist vehement. Des kenne ma abbauen. Des kenne ma aa abbauen. Des kenne ma abbauen. Des kenne ma abbauen. Des kenne ma abbauen. Braucht ma alles nimmer. Des und des. Weil do is sowieso nur Steinvorkommen. Richtig. Des heißt, mir brauchen diesen ganzen Kack do nimmer. Fällt mir grad auf, ich kann do aa nach unten her verbinden, ohne dass ich en Aufzug bau. Interessant. Was ma aber brauchen, is Zementding. Eine Zementfabrik. So. Was braucht Zement? Zement, Zement, Zement. Reiniger, Sand. Okay. Dann, wo is unser Haufen? Der is irgendwo do. Sand. 30. Reiniger. Jetzt einmal höher. Ich glaab, zwo war des, oder? Wie war des gehabt haben? Ich kann do, glaab ich, sogar schon bessere Kleidung herstellen. Müsst bloß e paar Schneider umstellen. Oder verbessern. Gut. Und dann jetzt vielleicht nur noch bessere mache. Und dann nimmer lang rumtun. Wenn mir natürlich die Schädel jetzt einmal langsam sehen. Ich weiß jetzt aa net, wie's mit dem Astroballenium is. Wie lang des jetzt wirklich braucht, dass ma's do haben. Ah, unser, oh lol. Is einfach schon fertig. Wie hat des jetzt so schnell fertig sein können? Gut, dann einmal aus dem Orbit. Wie schaut's do aus? Astroballenium. Oh, der hat schon 10 dabei jetzt. Lol. Okay. Das Positive is, ich hab jetzt fast keinen Weg mehr daher, weil mir da sehr nah dort haben. Schütze alle Inseln eines Planeten mit Schutzschilden. Gut. Gehn ma wieder eina. Dann müssen ma jetzt aa gleich Astroballenium kriegen. Mir sollten nimmer so viel Probleme haben. Zement fehlt uns immer noch, ne? Es is immer noch Zement, was uns fehlt. Das is lustig, wenn der Zement das letzte war, was uns abgeht. Und alles andere hätten, aber an Zement net. Okay, jetzt. Es fehlt nur a Astroballenium, oder? Na, zwei fehlen noch. Okay, also heißt, mir haben jetzt bald ein bisschen mehr Sachen. Papier. So. Müssen mer jetzt natürlich e bissel schauen. Wieso der immer noch net das hat, versteh ich net. Ja, jetzt schauen mer mal ganz kurz da hin, was das Problem is. Ich weiß gar net, was ich da einer damit. Einfach mal einer, was wichtig war. Gut. Das is nicht die Astropalladium-Insel, sondern das is die da. So. Ah, jetzt weiß ich warum. Ja, die müssen mer diese erst da umfahren dann wieder. Oh, ich merk, dass mei Ketten voll gestorben is. Ah, nein, nein. Mir müssen erst das ja da umbringen. Wahrscheinlich, ja. Jetzt kommen meine zwei. So, jetzt gehn mer erstmal da rein, weil jetzt is unser Schädel gleich fertig. Das is schon fast komplett aufgebaut. So. Jetzt fehlt bloß noch Strom. Wieso is da kein Strom, Alter? Lol. Das heißt, der kann da net her. Ah, okay, muss also über jede Insel ebbs bauen. Aha. Das is ja interessant. Das is ja interessant. What? Jetzt versteh ich, warum ma Ding braucht. Jetzt versteh ich, warum ma so viel Strom braucht. Was zum Henker? Das is ja viel zu krass. Jesus. Vor allem, ich weiß net mehr, wo ich das da herbauen soll. Okay. Er schaut schon cool aus, muss ma schon sagen. Schaut schon cool aus, aber jetzt schauen mer uns erstmal das da an. Was da so gibt. Oh, der macht das jetzt wieder. Das is so dumm einfach. Vor allem, dass du das Schiff dann net abbauen kannst. Das is, was ich nicht versteh. Oder dass ich's wieder wegschicken kann oder so. Du darfst niemals das Schiff einfach so stehen lassen. Du darfst es ja dann abbauen, weil es einfach nur im Weg umgeht. Is alles blöd, egal was du hinstellst. Egal was du hinstellst, es is einfach blöd. Was da her? Wundert's, dass ich gar net das mit dem äußersten Planeten jetzt gekriegt hab. Da is nur einer. Oh lol. Ja, dann bauen mer da gleich nur ein Schiff. Weil ich möcht jetzt natürlich jetzt demnächst mal auch sehen, was da außen is. Lol, guck mal, mir haben schon beim letzten. Hä? Waren das schon immer fünfe? Oder werden das jetzt einfach mehr, desto weiter ich außi flieg? Das is schon ein bissel weird irgendwie. Das is schon ein bissel weird. So, jetzt machen mer erstmal so einen Ring rundum. Da kann ma prinzipiell eh nix machen sonst. Baue ma e bissel ab do. Un dass ma e bissel Platz kriegen. So. Dann müssen ma natürlich gleich mal e bissel wege Haus un so schauen. Gut, dann kommt do das. Do kommt de Knotenpunkt her. Un do kommt des her. Jo. Macht des wieder keiner mache, oder? Natürlich aa schee. Ernsthaft jetzt? Echt mich verarschen? Ja, des mit dem Schädel find ich schon e bissel, ne. Jetzt hat er überhaupt nicht hier, aber okay. Ja, wird des jetzt mal abgebaut oder was is jetzt euer Problem do? Ich wart die ganze Zeit, dass des do weg is. So. So. Dann. Kommt des noch weg. Was is do für Hochland? Steinvorkommen. Also kein Mensch möcht Steinvorkommen. Des is halt einfach so. Naja, Weltraumhafen. Raumhafen do. Woher? Normalen Hafen. Woher? Un der macht vielleicht die Werft aa daneben her. Lufthafen braucht ma jetzt net unbedingt. Aber Holz braucht ma halt dann. Gut. Etwas. Sechs. So, Modelle. Is des wieder e Wal im Anflug oder was? Na, des glaub ich. Na, es is bloß bei mir im Hintergrund die Musik. Die Musik. Müssen ma jetzt bloß ganz kurz do mal Grundversorgung aufstellen. Dass die jetzt Trenzen do anfangen. Ja, Transport verwalten. Bäm. Do 10. Do 15. Do 15. Machen ma aa 15. 15. 15. Ja, des brauchen ma alles früher oder später. Kennen's ja. Bevor ma do lang rumeiern un dann ewig warten müssen. Lieber gleich do. Des. So, dann gehn ma jetzt zum Essen. Gut. Is des schon mal so weit, wenn's geht, versorgt. Is ja lustig, dass do wieder mal nur Kartoffeln wachsen. Schon witzig. Zeug manchmal. Gut. Fahren ma da nochmal Weißelstreck um. Mach ich das. Das war's. Gut, gut, gut. Kann ma da noch mal nebenbei noch en Markt herstellen. Wenn ma schon dabei haben. Und dann haben ma noch Sammlungsplatz auch noch irgendwelche. Sind jetzt so rumtrennsten alle. Was fehlt eigentlich? Stahl. Haben wir Stahl im Import drinnen? Wahrscheinlich nicht. Das ist was, was ich vergessen hab. Oder? Da hab ich auch drin. Gut. Dann gehen wir wieder zurück zum ersten Planeten. Und normalerweise sollte das Schiff jetzt fertig sein. Der Raumschiff. Richtig. Das starten wir jetzt gleich mal und dann starten wir gleich zum fünften noch los. Ich hab einfach jetzt Bock, den zum Singen. Bam. Alles andere müsste ja laufen bei uns. Es ist ja bloß das Problem mit alles dann mit Folgen einkriegen. Stimmt. Schule von mir. Stimmt, stimmt, stimmt. So. Haben wir noch nichts anderes schon wieder bauen können, gell? Kolonieschiff. Jetzt gleich mal. Wie schaut's da mit Wind aus? Nicht gut. 8 und die 4. Putzen wir das auf. Dann können wir da weitermachen. Genau. Ja, irgendwie gern jetzt mal. Ist da irgendwelche ersetzen? Ja, mal jetzt mal schauen, wie lange das die da brauchen. Das. Einfach nur aus Interesse. Puh. So, also wir haben jetzt beim äußersten Planeten von unserem Sonnensystem. Auf die Sonne kommen wir ja nicht hin. War irgendwie ja komisch. Jetzt ist gegangen. Aber ich bin jetzt gespannt, was das für ein Planet ist. Und wenn dann das Schiff dann da fertig ist, können wir da auch noch ein bisschen schauen. Schau mal. Anlegen. Ich gehe halt auch davon aus, dass wir eigentlich prinzipiell von die Sachen, die wo's gibt auf Inseln oder auf Planeten, eigentlich schon alles gesehen haben. Von dem her, wo jetzt noch nimmer so die Riesenerwartungen, was da passieren soll. Ich will bloß dann mein Hauptding aufbauen, Häuser und das. Häuser, Nahrung, Wasser erstmal. Sprich, da kommt Wasser her. Gut. Das her. Etwas. So, dann dies. Gut. Das gehört dann abgebaut. Dann gehört da noch das her. Wait, wait. Er war das, gell? Ja. mir fällt grad auf, ich kann das auch anders machen. Das kann ich da hinten, kann man einfach einen Markt herstellen. Dann können wir nämlich da den Knotenpunkt her. Wir haben halt einfach keinen Platz verschwendet, ne? Richtig. Gut. Was wächst da? Oh, da wachsen Äpfel auch wieder. Okay. Da wächst wieder alles. Gut. Dann reißen wir da erstmal alles ab. Prinzipiell war da herum wahrscheinlich der beste Spot für das. Wenn man da einmal so brrrt macht. Wenn ich's grad so seh. Einmal was durch. Macht ja meistens Sinn da herum. Weil es kein Regenwald ist, ist mir das eigentlich ziemlich sacke. Über Wasser und so. Wir müssen mal unbedingt noch ein Handelsding bauen, ne? Hafen und so. Hafen- und Raumschiff-Dings, der den da her bauen dann. Das ist dann die 5. Ja, stimmt. Holzfäller brauchen wir noch. Ja, vielleicht sogar einen zweiten herbauen. Gut. Nummer 5 und die Nummer ist wieder nicht. Ja, egal. So. Normale Hafen her. Da kommt dann die Werft her. Genau. So. Also der Raumhafen ist schon mal sehr wichtig, weil man einfach dadurch durch planetare Versorgung da haben. So. Wow, das war recht schnell gegangen jetzt. Jetzt auch nicht gedacht. So, so, so. Dann kommt jetzt erstmal etwas. Erstmal noch Kartoffeln. Und dann kommen da die her. Dann kommen da noch die nochmal her. Also kann man die eigentlich ausbauen? Ah, nee, gell. Ich glaub nicht, oder? Das hab ich noch nie ausprobiert. Doch, die kann man auch ausbauen. Lol. Das hab ich überhaupt nicht bedacht. Dann haben wir da jetzt halt Gemüse, Kartoffeln, blablabla. Dann bauen wir da nochmal. Machen wir nochmal Obst. Gut. So, und dann haben wir, im Prinzip haben wir Essen ja dann, sobald das mal alles durch ist, genug. Und wir brauchen natürlich auch einen Ort, wo man es dann lagert. Du hast 5, 5, 5 und 2, Entschuldigung. Ich muss mal kurz einen Entdeckerposten bauen, oder? Ja, wir haben aber schon wieder komplett drüber. Was dann da so noch ist und was auf der anderen Insel noch so ist, schauen wir uns dann morgen bei der nächsten Folge an. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis morgen. Habe die Ehre.